Ich glaub, wenn ich den bekämpft hätt, dann hätt ich grad unnötig Munition verschwendet. Ja, die Frage, passt der Key do rein? Jawohl. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Lebt er noch? Jetzt ist alles gut. Er will doch nur, dass du das denkst. Ich bin nur der Köder. Und du bist drauf reingefallen. Was? Oh, Mist. Nimm den Filter. Von meiner Maske. Schnell. Dann stirbst du. Ich bin sowieso tot. Er hat recht, Chris. Schau zu und lerne. Lucas, nein! Oh. Ja, so mal, ja. Ja, das war der Schädel. Ja, wir kriegen jetzt einen Filter. Tut mir leid. Ja gut, geht schon. Lucas. Ein hocheffizienter Filter. Du, wie schaut denn aus? Haben wir ein bisschen Munition? Nein? Ja gut, nix da. Gehen wir. Ja, meinen Kollegen hat er die Rumm abgesäbelt. Der Schlawiner. Ja, pass auf, geh mal da raus. Dann sind wir nämlich wieder da vorn. Kann's nicht abwarten, das Arschloch in die Finger zu kriegen. Denk daran, dass wir ihn lebend brauchen, Chris. Ja, ja. Ja, gute Frau. Den, wenn ich den erwischt, dann erschlag ich ihn. Und dann gehen wir jetzt. Wie schaut denn aus? Gräa oder blau? Nehmen wir gräa. Schaut ein bisschen sympathischer aus. Was sagt er dann? Haben wir Munition gekriegt? Nicht, oder? Warte mal. Die eine Münzen. Die kann ich gleich mal verbraten. Pass auf, Münze rein da. Und dann könnt ich eigentlich, ja, die Dokumente, gell, könnt ich rausschmeißen. Die nehmen grad unnötig einen Platz weg. Ab damit. Pass auf, was haben wir gesagt? Grün, oder? Oh, da geht's noch weiter runter. 12 Schuss. Ja gut. Haben wir schon noch was. Hallihallo, ich bin's. Der Herr Dr. Redfield. Da hat der Kasperl drauf. Aha. Und du? Oh. Die unheiligen Sporen. Verschlossen. Verschlossen und zugeneiht. Was is denn das da? Hat das Fallen? Eine Granate, ja, ganz gut. Oh. Eine Granate und ein Trottel. Geh lieber. Ja, Trottel, wie schaut denn aus? Magst kommen? Wer? Wart einmal, die Kisten. Ach so. Ich glaub, da kann ich grad die gelb markierten kaputt machen. Ja, sag mal, da find ich nimmer raus. Wie schaut denn aus? Nix versteckt? Granaten. Oh. Vorsicht! Volldepp voraus. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ja, da schon hin. Ja, diese Idioten, hä? Eine Münze. Um Gottes Willen, hätt ich fast vergessen. Ja, so kann man ganz gut Munition sparen, gell? Verschlossen. Was möcht er denn da? Möcht er eine Keycard? Oder wart mal, kann ich das abbrechen? Nee, oder? Goodies? Nein. Ja, so mal, ja, geht da mal wieder raus. Wer? Wir haben schon gehört. Ja, gehört hab ich ihn, aber ich seh ihn noch nicht. Ja, so is da finster. Ja, da schau her, dir. Was sagt er? Ein Nachtsichtgerät erforderlich. Ja, das auch noch. Da schau ich mal da rein. Ihr Monster, ich bin's. Oh, Muni. Munition Ramrod. Was sagt er? Mit den Ramrods solltest du die weißen Varianten erledigen können. Gut. 81 Geräte, do schau her. Ja, gut. Jetzt hab ich do spezielle Munition gekriegt. Wart einmal. Auf G kann ich das wechseln. Pass auf. Ja gut, kenn mich aus. Und da hammer Flammengranaten. Für heiße Stunden. Wart einmal, irgendwas übersehen? Nachtsichtgerät. Ja, gut. Ja, die Frage, wie kann ich das aktivieren? Oder geht das alloatz? Oh. Alarmstufe Rot. Wer stört denn? Oh, do schau her. Der geht auf. Nix. Aber do. Jawohl. Heilung. Fünfmal schon. Ja, wo möcht ich dann hin? Da wieder wir. Nicht dei Ernst? Ja, sei todernst. Was hammer da? Drei Hebeln. Ja, geht grad nix. Hoch, runter, hoch. Ach so. Moment. Das ist bestimmt die Kombination. Pass auf, hoch, runter, hoch. Da oben. Und da ganz rechts noch rum. Ja, was ist denn angesprungen? Was soll denn das sein? Was ist denn das? Oh Gott, Ungeziefer. Großartig. Noch mehr. Sehr fix. Jetzt hätten sie mich fast zusammengefressen. Pass auf, ich pfeif meine Heilung rein. Dann geht's wieder. Ja, die könnten auf Dauer ein bissel lästig werden. Eine Münze. Oh Gott, nicht er schon wieder. Der Stinkstiefel persönlich. Wenn ich Glück hab, dann verpieselt er sich. Oh, oh. Was sagt er? Ach so. Ich glaab, da muss ich wechseln. Jawohl. Aha. Der möcht die andere Munition haben. Eine Arznei und Muni. Ja gut. Ich hab e ganze Hand voll Granaten noch. Oh, oh. Wo war denn das jetzt? Eine Selbstschussanlag. Scheiße, geht das kaputt? Aha, unterwandern. Oh, wer ist da? Da, schnell weg da. Wird erschossen? So, oder? Jawohl, schon hier, Massaker. Haben wir noch mehr? Ich tät mal sagen, im Moment bin ich ganz gut dran, gell? Gestorben bin ich noch net. Mann, ich komm aber noch. Oh Gott. Da kommt er daherkrochen. Das Gute ist, die verschwinden nimmer, gell? Sag das. Ja, warte mal. Oh. Die sind ein bissel lästiger. In die Schnauze. So, und ihr? Abgehaut. Ihr feige Nudel. Aha. Das könnt ich aber auch mit der Granate machen, oder? Wenn ich schnell bin. Da nehmen wir halt, warte mal. Scheiße, wie ist denn das gegangen? Die Flammengranaten auf die 4. Weg das. Dann tun wir ein bissel einheizen. Jawohl. Ja, der eine brennt, der andere nicht. Wobei, der verbrennt. Oh, was haben wir da vorn? Scheiße. Die depperten Selbstschussanlagen. Aber ich komm da vorbei. Scheiße.